Meister Septimus, bin zurück. Mit deinem bescheuerten Lexikon. Das war eine Plagerei. Ich hoff, du hast Moneten. Grabt, her damit, schnell! Außergewöhnlich. Jetzt verstehe ich es. Der Verschluss ist so strukturiert, dass winzigste Fraktale ineinander greifen. Dwemerblut kann die Haken lösen. Doch es lebt niemand mehr, in dem es fließt. Eine ganze Palette ihrer Brüder könnte sich zusammentun, um ein Faksimile zu bilden. Ein Trick, etwas, womit sie nicht gerechnet haben. Nein, nicht einmal sie. Das Blut der Altmer, Bosmer, Dunmer, Falmer und Orsimer. Die Elfen, die noch leben, sind der Schlüssel. Tragt diesen Extraktor von dannen. Er wird das frische Blut der Elfen trinken. Kommt zurück, wenn ihr den ganzen Satz habt. Er braucht Blut von den Elfen. Die werden sich freuen. Drei an der Zahl. Vier an der Zahl. Oh Gott. Vielleicht aber fünf oder sechs. Ah, die Schatulle enthält das Herz, die Essenz eines Gottes. Die Dunkelheit macht mir nichts aus, aber ich habe wirklich mehr als genug Zeit in Höhlen verbracht. Serana? Wir müssen Blut nicht spenden, sondern sammeln. Wo soll das sein? Elendsschlund. Möcht er was von mir? Kommt näher, wärmt euch in meiner Gegenwart. Ich bin Hermaeus Mora, der Wächter des Ungesehenen, der Kenner des Unbekannten. Ich habe euch beobachtet, Sterblicher. Äußerst beeindruckend. Eure andauernde Unterstützung von Septimus macht ihn zusehends überflüssig. Er hat mir gute Dienste geleistet, doch seine Zeit neigt sich dem Ende zu. Wenn diese verfluchte Schatulle erst geöffnet ist, hat er seinen Nutzen mir gegenüber verwirkt. Und wenn diese Zeit gekommen ist, werdet ihr seinen Platz als Abgesandter einnehmen. Was sagt ihr? Anschließen kannst du vergessen. Seid gewarnt. Viele dachten wie ihr, und ich habe sie alle gebrochen. Ihr werdet euch mir nicht ewig entziehen. Elendsschlund, leg dich nicht mit dem bayerischen Kater an. Ja, pass auf, das haben wir abgeschlossen. Wird schon langsam. Eine gerechte Rache. Wo soll die sein? Die silberne Hand vernichten. Wo ist die silberne Hand? Die Bruchturmschanze. Ich frag mich immer wieder, gell, warum ich das noch nicht gemacht hab. Bumm, das mach ich jetzt. Mol mit zwo Gefährten geht des schun mol. Freunde, an die Waffen. Hab ich mol nix. Ich habe genug von euch! Das war schon alles? Hey, der Wilka, hier kommt er wieder. Wilka, is nochmol zum Mache. Dann kapieren sie's. Anführer der Abgeschworenen? Ich komm jetzt. Dein Elend hat ein Ende. Muss emol. Babe. Des war einfach net dei Tag. Wer ist da? Der Kater. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. So, die rumpelt oba. Grundgütiger. Grausamer Tod. So, laut Map sagt er, wir müssen do ummi. Immer den Feind noch. Die Herrschaften, die gar net steigen. Ja. Tut aber trotzdem. Freunde, wie schaut's aus? Habt ihr Watschen gekriegt? Babe, du plünderst nix mehr. Etwas Gift. Moneten. Himmeltrand. Wir müssen do ummi. Ich sag mol, der Anführer haust oben im Turm. Wie meistens. Ich glaab, beim letzten Mal hab ich ihn gefunden. Da war er grad blind. Gute Frau. Oben do. Der Schlag war kritisch. Das war peinlich. Was? Wer ist da? Ich hätte etwas gehört. Immer meine Freund. Die Herrschaften, ans Werk. Kann ich nimmer so viel mache. Da brauch ich grad abkassieren. So, der große Meister, der do drin. Da is er nix. Is er drüber gefallen? Woher seid ihr gekommen? Mehr habt ihr nicht drauf? Der Wilke is da unten, kommt net runner. Gar nichts. Weiß ich nicht. Triff ich? Gibt nix, wo. Der Ranner, Vilkas. Das wird euch eine Lehre sein. Einfach du. Der große Meister. Wahrscheinlich do drin. Wer ist da? Aha, do is er. So, jetzt. Na gut, der Vilkas, der schluckt ihn schon. Merkt das. War der reich? Schaut nix aus. Da is eine Kiste. Streitkolben. Immer zwei. Die Herrschaften, wir reisen ab. Und die Mission ist Geschichte. Endlich einmal. Da haben wir noch Schwerter. Schlafen können wir nix, oder? Scheiße. Am liebsten tät ich ständig verbessern, gell? Geht aber grad nix. Und was sagst denn, wenn wir jetzt in die Richtung vom Acker schauen? Kartspitzenlager. Die Mine do. Was? Da sind wir in der Region von Reach. Händel, weg da. Also, die ist abgeschwommen. Die Plage da. Mehr habt ihr nicht drauf? Mal sehen, wozu ihr fähig seid. Oh, sorry. Ja, mi Vilkas, also, dort noch gedroschen. Da kommt der Drache daher. Wieso, mein Vilkas, bist du bes? Nee, gut, wir sind doch Freund. Hätt ich gesagt. Aber der Drache, der ist nicht mein Freund. Wo ist der Werner? Die Festungswache von Reach. Machst du mir Probleme? Nee, gut. Im Moment noch nicht. Drache, geh rüber. Heit hab ich schon zwei verspeist. Einen dritten vertrag ich auch noch. Wobei, der Mann fliegt heim. Kopfgeldjäger. In den meisten Fällen lauft da einer über den Weg. Meistens dann, wenn du es nicht suchst. Aber wenn du suchst, dann triffst du es nicht. Die Blindklippenhöhle. Wo lauf ich denn do hin? Nach Karthwasten. Jetzt noch in der Region von Reach. Wer ist das da vorne? Sag mal, Vilkas. Kimmt der noch? Kann der sterben? Aa net, oder? Ich mag behaupten, die sin net zum Plaudern aufgelegt. Ihr da, Reisender! Hier drüben! Ja, wart einmal. Vampire. Das ist genug Schwach. Woher seid ihr gekommen? Hol doch. Vampirgesindel. Aufgepasst, Bruder! Also, wart einmal. Der Vilkas. Das haben wir geschafft. Hoffentlich erreichen wir bald die Lichtung der Ahnen. Die Lichtung der Ahnen? Die wird noch e bissel dauern. Der Schnellste bin ich net. Meistens trödel ich da hin. Ich hab grad e bissel die Hoffnung, dass ich einen Ding triff. Einen Kopfgeldjäger. So ganz zufällig. Wobei, die Chancen stehen schlecht, ha? Bei Karthwasten? Da dürfte sich das Glück aa in Grenzen halten. Hätt ich gesagt. Mine von Fens Klamm. Silberband, das is ja so ein Zufall. Vilkas, warst du aber net, oder? Oder ein neuer Freund da? Silbererz. Eine Mine. Möcht ich in die Mine? Ich schau mich noch. Ich habe. Ihr seid nicht von hier und wir müssen nicht miteinander reden. Eine Spitzhacke, also hätt ich net dabei. Na gut. Komm, wir ziehen ab. Wobei, da war ich schon mal, oder? Kann das sein? Da haben wir doch diese Silbertypen vermöbelt. Hätt ich gesagt. Schon e bissel her. Aber wart einmal. Jetzt Erz. Ich hab das Gefühl, ich brauch's. Detlef. Eine gute Tat für mich. Und da drüben war auch noch was. So, dann hätten wir wieder Silberbarren auf Lager. Da hinten, schau mal hier. Da gibt's irgendwas Drachenhaltiges, hätt ich gesagt. Ich marschier mal da uff. Eine kleine Entdeckungstour für zwischendurch. Da is ein Schrein. Und ein Wolfi. Wolfi! Aufs Getriebe! Waldelf. Blutsaugen? Wer is ein Vampir, nicht, oder? Die Vampirnummer haben wir hinter uns. Zwischenfall. Gallus. Brauchen wir das? Questobjekt, aha.